Also, was möchte die Dame hier? Entschuldigung, ich kann kein Hündisch. Oh, ein Hund-Katzen-Paar. Fantastisch. Ich bin Pflegemama und meine Katze, Sohn ist Katzenhure, Sohn oder wie oder was? Ist in Gefahr. Bitte helft, ihn zu retten. Ich werde der Katze muss mir helfen. Ich leite ein Waisenheim für ausgesetzte Welpen. Mein Katzensohn Welpe G ist in Wirklichkeit ein Pflegewelpe. Es ist eine. Wieso die auf Welpe G? Ja, weil's schon die XD ist halt A, B, C, ne? Keine Ahnung. Ich weiß, aber trotzdem, das ist doch kein Name. Doch, doch. Es ist eine Patrouille auf dem Weg hierher. Wenn Sie Welpe G finden, werden Sie ihn mitnehmen. Wenn Sie Welpe G finden, oder was? Ja, und der G-Punkt finden, wenn Sie die. Ja. Also, ziemlich sexistisches Spiel haben wir es hier, oder was? Monster leben dieses. Die. Was? Lieben diese. Könntet ihr diese in der Stadt verteilen, um diese Patrouille abzulenken? Warte, jetzt mit Katzenmünzen, ja, glaube. Ah, dies ist mein ältester Pflegewelpe, Welpe A. Er wird euch helfen, sie zu verteilen. Oh. Stimmt, also. Ja, okay. In Ordnung, gehen wir. Kommt zurück zu mir, wenn ihr fertig seid. Übrigens, mein Name ist Alfonso. Raus. Das ist wenigstens ein anständiger Name. Okay. Welpe A hilft uns ganz, ganz grandios, findest du nicht? Beide Spieler benötigt. Wieso kannst du sie nicht anlegen, oder was? Nein. Muss man sie gemeinsam anlegen? Ja, siehst du, kannst auch nicht. Und das soll jetzt ablenken. Ja, passt. Ja, fantastisch. Komm hier rüber. Dockenstadt. Du siehst auch nicht aus wie eine Dogge. Ich kann die Monster in der Nähe riechen. Gerade so. Gerade rechtzeitig. Jetzt greifen sie gerade unser Heim an. Rechts auf, oder? Falls wir wählen wenn müssen. Okay. Sir, wir sind nur zu dritt? Ich glaube nicht. Du hast recht, Soldat. Im Moment wie diesen machen wir den Wankman-Plan. Wegrennen! Blahihihihi. Sieh, wie sie rennen. Was uns angeht, sollten wir einen sicheren Abstand halten. Ja, und wir dürfen jetzt die andere. Ah, okay. Hunderkuchen. Diese Paar gehen nicht ohne einen Kampf. Okay. Oh. Warte, das ist der rechte, du hast gesagt der linke. Also der eine für Zielsuche angegriffen. Du, keine Ahnung, der hat irgendwie kein Zielsuchender, er hat einfach nur drei Kreise um sich herum. Danke, dass ihr uns geholfen habt. Ihr eure Belohnung. Kundschaft der Helm. Okay. Wir müssen Welpe G hier wegbringen. Bringt vorbei und besucht Mutter wieder. Übrigens, sein Name ist Gustav Bayer von Sachsen-Anhalt, von Rummel, von Wuffelsburg. Okay. Und wieso von Sachsen-Anhalt und ist jetzt in Welpenstadt gekommen? Oder Dockenburg? Ist auch worden, hast du vergessen? Ach so. Das ist eigentlich nicht Dockenburg. Ja, das heißt Dockenstadt. Wo ist in der Burg? Noch nicht. Ist im Aufbau. Ah, ihr seid zurück. Ich muss Welpe G nach Freifellingrad senden, wo es sicherer sein wird. Werdet ihr mir helfen? Manchmal nehme ich ihn Ski, manchmal gehe. Ich plane, Welpe G mit dem Boot nach Velingrad zu senden, aber ich brauche Holz. Ich habe markiert, wo Holzvorräte abgelegt werden. Bitte helft mir, sie abzuholen. Ja. Nein, ihr blöden Kakteen. Ihr rennt ja eh mir davon. Das ist ja quasi Marty McFly. Hm? Ey, komm mal rüber. Na, kein Mana. Komm mal hier rüber, du feige Sau. Gib ihm. So, ein Moment. Ich wollte jetzt schnell nochmal schauen, wegen der. Ein bisschen weniger Verteidigung, Ja. mehr Angriff, mehr Lebenspunkte. Und ich sehe gut aus damit. Ja, du siehst damit voll beschissen aus. Sind das übrigens Katzenpfotenabdrücke oben? Oh, Holz. Das gehört mir! Du kannst es nicht haben! Lass mich raten, du bist sicher Welpe G. Okay, was ist noch das hier? Buch des ersten Königs, Auszug 6. 4, meine ich. Schwanz und Pfoten haben wir gemein. Unter selben Himmel kämpfen wir ganz fein. Ist Friede ein unmöglicher Traum oder bleibt der Krieg stets im Raum? Okay, jetzt haben wir den hier aktiviert. Ah. Nein, Nö. Kaktus. Ah. Komm her, Kaktus. Ich treibe ihn zu dir. Ja, ich hoffe einfach, dass beim dritten Teil noch kein solcher Gegner mehr übrig ist. Na, ha, hey. Ah, die Höhle schon wieder? Zeig mir irgendwie was. Sicher, die ist mir ganz neu, die Höhle. Oh, guck mal, der Gegner hat sich selbst umgebracht. Ah, interessant. Okay, komm schon. Geht hier kaputt. So, der nächste hier bitte. Wir können ja, glaub auch. Autsch. Das ist die einzige Möglichkeit, ihm wirklich noch ein bisschen Schaden zuzufügen. Okay, rüberwärts geht's. Kommt jetzt noch der kleine Blaue hier. Ja, da hat sie nichts zum Absuchen gehabt. Ja. Okay, kannst du wieder mal. Aber kurz, komm her. Was meinst du, sollen wir eigentlich die Höhle jetzt später abklappern? Ja, also je nachdem, ja, irgendwo schon doch, glaub. Sie sind hier! Spring besser! Mama! Warum schickst du mich weg? Es ist Welpe G. Die 6 Erfahrungspunkte. Ja, kann man noch gut gebrauchen. Warte, ich bin Welpe G. Ich will nicht nach Velingrad gehen. Meine Fellfamilie ist hier. Ihr müsst mich hier bleiben lassen. Vor allem, er heißt nicht nur G, er heißt Welpe G. Ja. Das ist Wow, wirklich? Ihr lasst mich hier bleiben? Vielen, vielen Dank. Nehmt dies. Feuerstab von Stufe 1 auf Stufe 13. Nett. Ich werde mir eine Ausrede wegen der Hochholzvorrat zu überlegen. Ihr könnt Mutter später finden, um sie zu überreden, mich bleiben zu lassen. Also wieder zurückwärts gehen, zur Hauptstadt, neue Mission, noch mehr Knete. Hast du eigentlich dein Beinchen gehoben? Mhm. Ah, da bist du. Welpe G sagt, dass ihr ihm etwas sagen wollt? Nö. Es hat etwas mit Welpe G zu tun, richtig? Ich habe bereits mein. Wir haben einen Tipp erhalten, dass hier eine Katze ist. Es muss dieselbe gelbfällige Etwas sein. Warte, ihr Soldaten sollten doch nicht hier sein, erst viel später. Welpe A, du hast deinen eigenen Bruder verraten. Genug, wir werden einfach euch alle festnehmen. Kommt heraus! Mama, wir müssen uns verstecken. Ah, kein Trinken. Also, doch kann man trinken, aber. Komm schon, Fatzki, wir machen jetzt die fertig. Die greifen mich schon an. Wir machen sie alle einzeln fertig. Wow. Der kann Feuermagie, das ist die Sau. Kann ich auch, wenn ich so das Richtige drucken würde. Ah, meine Blitzmagie ist stärker. Ah, das ist ja irgendwie so heil. Wo bist du denn überhaupt? Hm? Wird Wieder faulenzen, Fatzki? Mhm. Das schöne Wasser am Genießen da. Aha. Ja, ich weiß keine Magie, fast keine Lebenspunkte, keine Magie. Vorsicht, außer beim nächsten Angriff. Gut. Ah, Kaktus, der kann ich gebrauchen, so ein bisschen Mana reproduzieren. Jetzt kommt der andere auch noch. Ich wollte nur einen. Naja. Okay, kann ich weitergehen, Fatzki? Ah, jetzt hast du alle aufgeweckt. Ja, alle. Alle einzeln vornehmen. Ah. Okay, was deine Lebensenergieanzeige ist wirklich am Arsch schon langsam, ne? Mhm. Okay, das ist, glaube ich, jetzt der letzte hier. So, waren das alle. Wir können uns heilen. Wieder eine Mission. Und wenn das vorhin gewusst hätte, hä? Na, vorher ist nicht gegangen. Halleluja, was auch immer. Halleluja, Halleluja. Sie sind weg. Wenigstens sind wir im Moment momentan sicher. Tut mir leid, Leute. Ich wollte sicherstellen, dass Welpe G so schnell wie möglich hier wegkommt. Aber für den Augenblick ist das in Ordnung. Dank euch beiden. Hier eine Belohnung. Scharlach rote Rüstung. Ah, das ist schon wieder eine neue Rüstung. Ihr habt eure Herzen am richtigen Fleck. Nochmals danke. Und Level 50. Oh, wow. Yeah. Das heißt, wir machen jetzt eigentlich mit der Hauptquest weiter. Ah, wird langsam mal Zeit, Fatzki, oder? Wir haben schon viel Zeit vertrödelt, nur mit Nebenquests. Moment. Ah, das war das Dings, ja. Ja, eben wollen wir noch ein bisschen Waffe upgraden. Mal zumindest schauen, was wir so. Also Hot Doggo. 17 Level könnt ihr es hochleveln. Welchen nimmst du jetzt? Die Kurzstab oder nimmst du jetzt die Excalibur? Ich glaube, ich bleibe immer noch bei dem. Es hat auch schlussendlich gewonnene Erfahrung immer noch erhöht. Ja, komm schon, das ist auch gut. Ah. Bessere Waffen. Dann noch ein bisschen wieder sparen, dann irgendwie die Rüstungen noch wahrscheinlich am ehesten noch. Level 35. Wollen wir reingehen? Müssten wir. Also ich glaube, wenn wir jetzt nicht. Ah. Aha. Wenn wir jetzt nicht gerade eine Quest gehabt hat, für eine Höhle und jetzt schon eh fertig, Quests fertig haben und die Höhle übrig sind, kann man sie mitnehmen, aber vorher bringt das, glaube ich, schon. Überfallen, Schatz genommen, weggerannt, versteckter Pfad. Moment. Aha. Oh. Ja. Aha. Und hier unten? Au, au. Oh! Hallo. Ich glaube, wir haben den stärksten gefunden. Ah, bei mir ruckelt es grausam. Leg dich hin, Katz. Ah, da hat man noch ein, ah, Messer. Ja, am Schluss. Wenn ich das gewusst hätte, aber eben, ich wollte, da war ja eine andere Truhe. Das stimmt schon. Sitz. Ganz brav. Und der hier ist tot. Und diesem Soldaten gefährlich allein zu gehen, hätte nehmen sollen. Ich weiß nicht, was er meint. Auch gewandt. Gesundheit plus 50%. Naja. Also komm, Fatzki, wir müssen jetzt wieder zurück. Oh, Achtung, Falle. Wo? Da. Ah, Mist. Toll. Naja, ist gleich auch wieder eine langsame Waffe. Autsch. Wieso braucht es dort nicht zwei Spieler? Ich bin jetzt zwar froh, fast, dass es nicht zwei braucht. Aber trotzdem. Okay, wir müssen jetzt darüber ins Lager, oder wie? Ist das vorbei? Ernsthaft, was bewachen die Soldaten dort? Ja, das haben wir gerade. Fragen sie verdient. Aha! Haben wir also einmal doch richtig gewesen, Fatzki. Aber kurz, ich brauche ein bisschen Mana. Ups. Ich hänge immer an den Felsen fest. Okay, was war eigentlich jede Schwierigkeit? Ach so, das hier. Also kommen wir jetzt zuletzt hin. Gehen wir nach oben links. Ja. Und die Fledermäuse sind gleich Matsch. Oh, neuer Zauberspruch. Königsblut, erwecke deine innere Kraft. Den Kraftwuffer. Okay. Das sieht aus wie ein Tornado, aber ist das ein Windmagie bekommen? Das sollte ich mal es gleich mal ansehen. Obwohl du Oh, es jetzt da rechts. momentan nicht mehr. Hier. Entfesselt einen sich drehenden Wirbelsturm. Also ich würde es vielleicht als bei mir Befeuer oder so nehmen, aber wenn du hast ja eigentlich keine Nummer. Jetzt ist aber etwas weggelegt. Aha. Aber kurz, ich muss ein bisschen arrangieren. Ah, okay. Okay. Da oben ist Verheilung. Das ist Verheilung. Da unten rechts machen wir jetzt der Angriff. So. Aber kurz, Fatzki, Fatzki, warte kurz. Du bist schon wieder fast am Arsch. Ich weiß nicht, ob ich jetzt zu großkotzig bin. Wenn ich da lang Kannst du mich heilen? Ich habe keinen Mana dafür. Da oben sind die Geschosse wesentlich schneller. Ja, eigentlich schon. Ah, Ups. wir müssen wieder zurück, Fatzki. Und dieses Mal versucht dich nicht umzubringen. Bin ich gut, ich bin so gut. Seit wann denn? Ups. Oh, ah, das ist für ein mich. Zauber für dich. Kannst du mich heilen? Wie denn? Es sind Gegner um mich herum. Ja, okay, so schlecht. Ja. Wer hat mehr Magie Schaden gemacht? Aber eigentlich ist schon mehr Nahkampf. Das Geräusch, ey. Kannst du das brauchen? Komm mal her, du. Machst das Gute gut. Frage, theoretisch wäre das ein Zauber für dich. Ja. Aber wieder mal ein Zauber für mich, weil wenn der Gegner mir zu nahe kommt. Das habe ich wieder mal gut gemacht. Hundesoldatschwert. Okay, hier ist nix. Okay, Fatzki, diesmal gehen wir in die Mitte. Aha, okay, ja. Aha, Oh, hier geht's ein Geheimweg. So. Nicht schon wieder die verdammte Keule. Geheimnisvolle Magiergewand. Geheimnisvolles Schaden plus 15. Naja. Jetzt also jetzt willst du mit dieser Waffe dann mehr Schaden anrichten? Soll ich jetzt den Wind nehmen oder schon eher? Ui. Ich komme nicht bis in die Mitte. Gute Frage. Wie ist der Wind? Auf 4. Also soll ich das Eis wegnehmen? Da musst du entscheiden, was du lieber bist. Also ich will anstelle von Feuer wegnehmen, weil Feuer und der Wind sind beide Nahkampf. Ja, schon. Das andere hat ein bisschen mehr Reichweite. Okay, was nehme ich anstelle vom Wind? Mit Schnurrsache ist schon nett, aber für das habe ich zu wenig Mana. Dass ich da, was Schild, also Schilder, die ich ja eh mehrheitlich offen habe. Ja. Aber kurz. Jetzt kannst du es nehmen. Ja, machen wir mal so. Aber das habe ich natürlich jetzt nicht gelevelt. 4 habe ich halt jetzt mittlerweile gelevelt. Aber ja, das können wir so schnell machen. Kommen wir hier raus, oder? Nein. Ja. Wir müssen dort rechts wieder. Da rechts. Das reicht, das reicht. Nein, ich sehe es nicht. Muss ja an. Hä? Wieder, warte, geh mal nach links. Ich weiß nicht, wo ich durch muss. Schon heilen. Das reicht mir auch nicht. Okay, heilen muss ich auch wieder ein bisschen. Also für mich zumindest müsste ich das auch wieder ein bisschen. Ah, okay. Meins! Hauptquest. Ja, ich weiß. Na, überrascht, Junge? Er ist am Schnarchen. Du Schnarchnase? Hm. Ist auch am Schnarchen. Man hätte vorne rein können, wahrscheinlich. Oh, wir können gar nicht mal übers Wasser. Nein. Ja, auch nicht mal da. Meine Könige! Ich glaube, Wolf ist bereits drin. Was, Wettkampf, was? Wir kämpfen nur gegen Wuffhausen. Schnell, wir müssen zum Splitter gelangen, bevor es Wolfet es tut. Ja, einen Moment. Nachfüllen, trinken. Ich trinke auch schnell was. Irgendwie ist heute ganz schön durstiges Wetter. Siehst du die Oh. Pfütze da? Die ist alles von mir. Was? Ich weiß, du warst schon seit das klein auf im Bettmesser. Ach hey, er ist schon dort. Wer war das nochmal? Ich, oder? Ja, du. Endlich wird die uralte Macht mein sein. Nicht so lange es verhindern können, Fatzki. Los, greif den Schnaps an. Den Schnaps. Du hast irgendwo einen Schlüssel. Aber wahrscheinlich. Was, Schlüssel? Hm. Oh, ich habe was eingesammelt. Schlüssel des Portal-Dingens aktivieren. Okay. Logik hoch 10, ja? Hinterhalt. Okay, es war. Ah, die Truhe hat sich verschlossen. Was passiert, wenn wir jetzt hier drauf gehen? Oh nein, ist jetzt das ist Pokémon Arena Rätsel. Nicht ganz. Pokémon Arena Rätsel, ja. Komm mal kurz, komm hier. Oh. Na warte, du Schnaps. Ich habe größere Reichweite und mehr Bums. Ah, ich sterbe. Okay, ich kann doch ihn nachkommen. Ah. Soll ich den mitnehmen? Meinst Ja, nehme ich mit. du? Ah. Was ist eigentlich das andere dort? Aha. Aha. Warengewand. Du hast den Wahre Generation. Braten gerochen, ne? Wieso? Das war offensichtlich die Münze, was sie da verraten. Ach so, das habe ich nicht geachtet. Und ich hab gemeint, du bist ein Schlauberger. Aber nein. Er schaut einfach auf die Münze. Ja, natürlich. Nein. Nein. Ja! Aber wie war denn? Warte, haben wir zuerst die Lakai mal weg da. Aber du hast jetzt vier gemacht. Schnaps! Schnaps war sein letztes Wort. Autsch. Halt dich mal fast. Was ist denn eigentlich bei mir draußen los? Da glaube ich, mäht jemand den Rasen. Unerhört. Ja, bei so einer Lautstärke und alles. So, jetzt hau um. Wie sieht dein Wind bei mir aus jetzt eigentlich? So. Ja, gar nicht mal so schlecht, wenn du das hochlevelst. Für enge Räume wie die ist es ganz grandios. Ja, voll. Oh, toll. Der Sturmbringer haben wir jetzt. Aber warte kurz. Ich muss schon meine Magie ordnen. Ja, mach mal schnell, ich halte gerade meine Augen zu. Nein. Doch. Hä? Wie ist das jetzt nochmal? Wieso kannst du die Taste nicht anzeigen? Taste? Also, du musst jetzt auswählen, was du ja. auswählen willst. Die zwei müsste. Das heißt, Nein. Warte mal. Wo willst du das hinsetzen? Nein, das da und Opal. Das da will ich dem. Und so. Also dürfte ich mir gerne die Tasten auch vorher schon noch anzeigen. Dass man nicht rote, weil es was ist. Soldaten! Auf sie mit Geschnur! Naja, ich bin zu draufgängerisch momentan. Ja. Deshalb das liegt ja rum. Lila Ninja-Kappe. Aber kurz bleiben stehen, Junge. Knapp. Ich hab aufgefüllt, aber trotzdem. Als Soldat hier. Setz deine Windmagie ein! Setz deine Blähungen! Ja. Aber gut, den mache ich fertig. Ja. Ja, besonders witzig. Ah, ausgezeichnet, wir können die Truhe plündern. Ah, das hätten wir sowieso gewusst. Okay. Das kriegt. Tschu, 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 tschu. Yay, toll. Aus. Aber gut, bei mir ruckelt's wieder. Ruckel die Zuckel. Ne? Okay, sind wir bereit? Nö. Ist der beeindruckt? Irgendwo treffe ich ihn. Ich hab ihn schon getroffen. Meister Aelius hat euer Kommen vorhergesagt. Der schon wieder? Um ehrlich zu sein, war ich schockiert, dass Kiri sich so tief herablässt. Aber es ist egal, weil ihr hier nicht lebend herauskommt. Tam, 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 tam. So. So, und jetzt weg hier. Was? Was ist wirklich der echte? Nee. Aha. Lord Wolfen hat mich gesendet, um euch zu sagen, dass ich der Richtige bin. Ja. Ja. Alles war eine Illusion. Ich habe die Königssplitter bereits. Ra, ha, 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 ha. Bitte mach mich nicht fertig. Oh, da war, hä? Das ist aber gerade kein Gegner. Man kann ihn jetzt wirklich verschonen. Ja. Wir verschonen ihn mal, ne? Oder? Was meinst du? Nee. Wollen wir ihn fertig machen? Ja gut, er ist nur ein Bote, der nur seinen Job macht. Ja, oder eine weitere Illusion und wirklich der richtige. Nein. Du bist umzingelt. Euer Ende ist nah. Es ist wirklich keine Schande, da wir so viel gemeinsam haben. Doggo, das heiße Würstchen kommt zu uns zu retten. War ja du das, ich Bleib das? so lange hier und dein Hotdog brennt an. Komm. Ja, du hast Glück, dass wir rechtzeitig gekommen sind. Wenn Wolf den Splitter hat, wird er ihn zum Thron des Lupus bringen. Das ist die Hauptstadt, was sollen wir tun? Das, was man tut, wenn der Ketchup ausgeht. Improvisieren. Nun, es scheint, Hotto hat einen Plan. Suchen wir ihn später. Bitte. Wir sollten uns in der Zwischenzeit vorbereiten. Level 53. Ja, bedeutet das also noch mehr Nebenquests oder was? Fast nicht. Und die alten andere Insel nehme ich mal auch nicht an, dass es wieder noch etwas hat. Das ja, kennen wir schon bereits, 80. Ja, aber die Böse auch. Turms. Hä? Ach, 70. Level 70. Also, dass die schon auch geteasert werden. 55er. Ja. Könnte man fast. Das könnte man. Ja, und theoretisch machen wir doch mit der Quest weiter. Ja. Stufe 40.